Mein Name ist Robin Horner. Ich habe Freeze gegründet. Das ist eine Brand um das Thema Schlafoptimierung, Schlafqualität verbessern. Und das haben wir jetzt schon ein Jahr. Wir sind relativ frisch, aber trotzdem schon einen guten Wachstum erreichen können. Freeze hat eigentlich so angefangen, wir haben zuerst das Produkt implementiert, und zwar unsere Nasenpflaster. Das sind die da. Da sind immer so Bags mit 30 Stück drin. Das heisst für jeweils einen Monat. Und dann sind das eben sogenannte Nasenpflaster, die in der Mitte so einen integrierten Bogenmechanismus haben. Das heisst wie quasi, dass das nachher deine Nasenflügel aufspannt und so kannst du natürlich besser schnaufen.